The very thought of you, the little ordinary thing Nach meinem Abschluss zog ich nach New York und ich begann meine Karriere als Jazzpianist. Ich weiß nicht, ob Sie sich noch an mich erinnern. Mein Name ist Mitchell Alba. Ich war mal Student bei Ihnen. Ja, vielleicht hat die Person, die nicht liebt, mehr Freiheit als die Person, die liebt. Du musst dem Leben hinterherrennen und es umarmen. Wenn du das machst, dann wird dich das Leben manchmal auch umarmen. Liebe ist die einzige rationale Handlung.